Okay. Guten Abend, liebe Leute. So, wir machen jetzt Abendbrot. Ist jetzt wahrscheinlich, what time is it? Oh, actually, 20 vor 5. Wir machen heute, sag ich mal kurz, Steak, Beefsteak oder ja, Rindersteak mit Stammkartoffeln. Wir haben hier einmal normale Salzkartoffeln oder eher normale Kartoffeln und Süßkartoffeln. Und die mixen wir zusammen, wunderbar. Und hier ist für den Sam, oh, jetzt ist es falsch geworden, haben wir hier Macaroni mit Käse. Käse-Macaroni. Mac and Cheese, sagt man in Australien. Und die machen wir natürlich selber. Und jetzt die ganze Zeit, hey Sammy, what's happening? Hast du Spaß heute? Tickle? You want a tickle? Oh, come here. I think his meal is actually ready. Say again, sorry? Sam's meal, Yeah. mac and cheese, it's ready. Okay. And it's delicious. Oh. It sounds like it's raining, right? I know. It's those little bits off the tree. Constantly? You can see them falling. See the sun? Oh, no, it is rain. Shut up. So, Come on. wir have some dinner. machen, ich habe noch was anderes gefunden. Spargel, weißer Spargel, den man hier so in Australien eigentlich gar nicht kaufen kann. Die kennen nur grünen, frischen Spargel. Und weißen Spargel gibt es einmal im Jahr bei Aldi, wenn die ihre Oktoberfest-Special haben. Und eingeweckt und schmeckt sehr gut. Also ich dachte erst so ein bisschen eingeweckt. No, pasta first. Ich mache eine Rundführung in unsere Küche. Hier ist unsere Küche. Listen to mummy. Listen, look at mummy. Wir haben zwei Your pasta, and then you can have milk. Kochplatten hier, die mit kleinen Gaskartuschen funktionieren. Want me to help you? Nicht unbedingt die effektivsten oder am günstigsten, weil die Gaskartuschen, auch wenn so ein 6-Pack vielleicht $4 oder $6 kostet, über einen längeren Zeitraum ist natürlich dann schon teuer. Macht schon Sinn, dass man sich einen Kocher holt mit so einer Gasflasche, aber wir machen das so selten, das ist nicht so wichtig. Diese Kocher hier, die habe ich schon ein paar Mal in meinen Videos gezeigt. Die kriegt ihr für $15-16 bei Bunnings oder Kmart oder irgend sowas. Die sind ziemlich günstig. Ja. Ansonsten haben wir uns so eine Camping-Töpfe und Pfannen geholt, bevor mir die Butter anbrennt. So. 1, 2, 3, 4, und 5. Yay! So, nächstes Mal halte ich auch die Kamera besser drauf. Was? Okay. Holz könnt ihr überall kaufen. Am teuersten in der Regel an Tankstellen. Könnt ihr auch bei Bunnings kaufen. Oder ihr geht auf Gumtree oder Facebook und kauft bei Leuten, die ja so privat, ist meistens am günstigsten. Man kann zwei Arten von Holz kaufen. Einmal solches gesplittetes Holz oder sogenanntes Kindling, also kleines Feuerholz zum Anzünden. Was ich aber nicht kaufe, denn das ist in der Regel viel zu teuer. Ihr könnt einfach, wenn ihr euch eine Axt kauft, so eine Halbaxt zum Beispiel, würde ich empfehlen, eine Halbaxt. Und dann macht ihr euch selber so kleine Holzspäne. Make sure you wash your body. Wash your face.